Viktor Sergejevich Zubolenko war ein ukrainischer Leichtathlet, der für die Sowjetunion startete und in den 1950er und frühen 1960er Jahren als Speerwerfer erfolgreich war. Der fünffache sowjetische Meister gewann in seiner Spezialdisziplin eine Bronze, eine Silber- und eine Goldmedaille. Letztere bei den Olympischen Sommerspielen 1960 in Rom. Karriere Viktor Zubolenko wollte Lokomotivführer werden. Er wurde an der Berufsschule in Kiew jedoch nur für die Ausbildung zum Instandsetzungsmechaniker zugelassen, nachdem bei einer ärztlichen Untersuchung ein Herzfehler festgestellt worden war. Dem Sportverbot widersetzte er sich und trainierte unter Wladimir Koslowski Diskuswerfen und Kugelstoßen, bevor er schließlich zum Speerwerfen kam. Sein neuer Trainer wurde Sossi Mazinishi, der ihn 1952 zum Gewinn der ersten Landesmeisterschaft führte. Bei seinen ersten internationalen Auftritten, den Olympischen Sommerspielen 1952 in Helsinki und den Europameisterschaften 1954 in Bern, musste er sich jeweils mit dem vierten Platz begnügen, wobei er in Bern ganze zwölf Zentimeter hinter dem Finntor Ivo Hüezirah ihnen, dem Gewinner der Bronze-Medaille, lag. Zwei Jahre später, bei den Olympischen Sommerspielen 1956 in Melbourne, gelang ihm dann der Sprung aufs Treppchen. Seine beste Weite von 79,50 Meter wurde mit der Bronze-Medaille belohnt. Es sollte jedoch noch besser kommen. In Rom, bei seinen dritten Olympischen Spielen, schleuderte der den Speer gleich im ersten Versuch auf die hervorragende Weite von 84,64 Meter, die den Gewinn der Goldmedaille mit mehr als fünf Metern Vorsprung vor dem Zweitplatzierten bedeutete. Zum Abschluss seiner Karriere gewann er schließlich noch eine Silbermedaille. Bei den Europameisterschaften 1962 in Belgrad musste er sich lediglich dem Letten Janis Luzes geschlagen geben. Medaillengold mit 84,64 Meter vor Walter Krüger und Gergely Kulczar bei den Olympischen Sommerspielen 1960 in Rom. Silber mit 77,92 Meter hinter Janis Luzes und vor dem Polen Wladyslaw Nikitschiuk bei den Leichtathletik-Europameisterschaften 1962 in Belgrad. Bronze mit 79,50 Meter hinter dem Norweger Egil Danielsen und dem Polen Janusz Siedlow bei den Olympischen Sommerspielen 1956 in Melbourne.